. . . . . . . . Kennen Sie ihn? Na, Gatsby. Er hat in Oxford studiert. Also, es ist so, dass er im Krieg ein deutscher Spion war. Ich bin Gatsby. Daisy und ich sind füreinander bestimmt. Sie verliebte sich nur in einen. Sein Name war Jay Gatsby. Hast du nicht dein Herz ausgeschüttet? Ich wollte dich damals nie mehr loslassen. Ich liebe dich, Daisy. Tom hat eine Affäre in New York. In diesem Drecksloch? Na, was ist los? Ich will alles hören. Ihre Frau liebt sie nicht. Und sie hat sie auch nie geliebt. Extra platt, extra platt. Drama auf der Waldbühne. Was geschah wirklich? Sichern Sie sich jetzt Ihr Ticket. Extra platt, extra platt. Drama auf der Waldbühne. Was geschah wirklich? Sichern Sie sich jetzt Ihr Ticket. Lasst ein Billion Ball. ちら den Ball den Sitz. Vielen Dank.